Istat, Lateinisch Istat, Griech, Isigmat Auro Omikon Sigma Istros war eine in der Antike verbreitete Bezeichnung für den Unterlauf der Donau, der sich vom Eisernen Turbis zum Donaudelta erstreckt. Etymologie Der Name wird von Verfechtern der alteuropäischen Hydronymie zur indogermanischen Wurzelsternchen Heise schnell fertiggestellt. In Hesiods Theogonie ist Istros der Sohn von Okanos und Theis. Er ist die Personifikation des Flusses und wurde häufig auf Münzen der stadtgleichen Namens abgebildet. Reguläre Münzen mit der Aufschrift Isigmat Auro sind schon aus dem 5. Jahrhundert v. Chr. bekannt. Eine Abbildung des Flussgottes Istros befindet sich auch auf der Trajanssäule in Rom. Auf der Istros ähnlich dem Neptun erscheint und das Überqueren der Donau durch die römischen Legionen über eine Potobrücke zu Beginn der Darker Kriege beobachtet. Die Decker schworen beim Hister. Bedeutung in der Antike. Der Hister als Strom, der in das Schwarze Meer mündet, dürfte schon seit der frühesten Antike durch die hellenische Schwarzmeerseefahrt in den Mittelmeerraum überliefert worden sein. In den letzten vorchristlichen Jahrhunderten rückt die Donau als Fluss nördlich der Alpen mit ihrem Flussgott Danuvius in den Fokus der römischen Geografie. So konnte erst um die Zeitenwende eine Assoziation zwischen Donau und Ister hergestellt werden. Als das römische Reich sich bis an den ganzen Donaulauf ausgedehnt hatte und die kartografischen Zusammenhänge erschlossen wurden. Claudius Aelianus beschreibt im dritte Jahrhundert nach Christus den Ister als den größten Fluss Europas. In dieser Zeit dürfte der Ausdruck Danuvius also nur eine Flussabschnittsbezeichnung für den Oberlauf des Ister, bis etwa in die panonische Tiefmne, gewesen sein Namensgebung. Von diesem Begriff leitet sich auch die antike Bezeichnung via Istra für die dem Limes folgende Verbindungsstraße entlang der Donau ab. Die Stadt Istrosan der Donaumündung geht auf eine Gründung von Miele im 7. Jahrhundert vor Christus. Auf älterer thrakischer Siedlung zurück und war die älteste griechische Kolonie am Schwarzen Meer. Einige römische Städte am Unterlauf der Donau trugen den Zusatz et Istrum, zum Beispiel Nicopolis et Istrum. Die antike Stadt lag allerdings 40 Kilometer vom Fluss entfernt, da ihr Name lediglich dem Sieg an der Donau gewidmet war. Nicopolis et Istrum ist eine antike römische und frühbizantinische Stadt. Der Begriff Ister wurde im 20. Jahrhundert unter anderem für die in den 1950ern gegründeten Reederei des Stahlkonzerns VEST. Der Ister-Reederei verwendet wie auch für den gleichnamigen Linzer Ruderverein Ister.